Hör mal zu, hör mal zu, hör mal zu. Wenn du mit mir leid bist, rede nie wieder in deinem ganzen Leben über Ero und Stolz. Okay? Warum lachst du? Warum lachst du? Wallah, da gibt's nicht zu lachen. Wallah, da gibt's nicht zu lachen. Oskut, Oskut. Warum lachst du? Warum lachst du? Bist du kein Mann? Bist du kein Mann? Bist du kein Mann? Ich kann nicht was sagen. Warum rede ich überhaupt? Weißt du was? Warum rede ich überhaupt? Ich weiß, warum rede ich überhaupt? Ich schicke meinen kleinen Bruder, Hör mal übernehmen. Boah, Wallah, der rede wie ein Mann. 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 Wallah, lass mal kurz, Bruder. Hallo, komm, hör mir zu. Mach, was du willst, mach deine Filme. Du willst aber, nimm nicht das Wort Ero und Stolz in den Mund gegenüber, gegenüber meinem großen Bruder oder gegenüber mich. Nur das ist klar, ich schwöre bei Gott, ich mach grad gar kein Film oder sonst was. Mach, nein, nein. Hör mir zu, hör mir zu, nicht der. Mach nicht diese Filme auf mein Kopf, Barilo. Du bist ein guter Junge, hab ich dir auch gesagt, aber nimmst du dieses Wort Ero und Stolz in den Mund, bei Gott vorbei bei mir. Hassula, Hassula ist ein Mensch, der kennt diese ganze Filme, aber diese Ero und Stolz, Bruder, bei mir gibt es nicht. Mach nicht diese Filme, glaub mir das bei dir kein Ero und Stolz. Ich geh in diese Filme, gibt es nicht. Barilo, mach nicht diese Filme bei mir, bei Gott. Ja, ich hab fast verstanden, Wallah. Warte, Bruder, bitte. Ich kiss dein Ernst. Aber warte, ich weiß doch, ich weiß, dass das alles Show ist und sowas. Doch, der macht Show. Seine Show ist Fitna. Hör mir zu. Wo mache ich die Show? Der Typ hat Ansage gemacht, nicht die. Nicht die ist. Aber du sagst nicht Ero und Stolz. Du sagst nicht Ero und Stolz. Komm, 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 komm. Alles cool, alles cool.